Die wichtigste Zutat für Miso ist Reiskochi. Ich mache ihn selber und bestäube hier gedämpften japanischen Rundkornreis mit den Sporen vom Aspergillus oryzae. Nach 2 Tagen ist der Reis mit einer wundervollen Schimmelschicht überwachsen, ähnlich wie beim Camembert. Das duftet herrlich nach Pilzen. Hallo, Nico hier. Schön, dass du eingeschaltet hast. Ich zeige dir heute, wie du Miso selber machen kannst. Dazu benötigst du Reiskochi. Den kannst du selber machen, so wie ich das hier gerade mache, oder fertig kaufen. Einen Link zu meinem Video, wie du Kochi-Reis selber machen kannst, habe ich unterhalb vom Video in der Infobox. Da habe ich auch einen Link, wo du fertigen Kochi-Reis kaufen kannst. Zwinker! Für 1 Kilo süßliches, mildes Miso mit einem Salzgehalt von ca. 12–13% brauchst du 200 Gramm getrocknete Sojabohnen, 500 Gramm Reiskochi und 130 Gramm Salz. Je nachdem, was für ein Miso du machen möchtest, empfehle ich dir, in der Suchmaschine deines Vertrauens den Begriff Miso Calculator einzugeben. Damit kannst du dann die Mengen automatisch berechnen. Oder du nimmst die Mengen, die ich halt hier verwende. Alle Zutaten stehen auch noch einmal unterhalb vom Video in der Infobox. Da ist auch der Link zum geschriebenen Rezept auf meiner Homepage. An Tag 1 die Sojabohnen gründlich waschen und in reichlich Wasser für 18 bis 24 Stunden einweichen. An Tag 2 die Sojabohnen abgießen, abspülen und in reichlich Wasser in ca. 2 Stunden weichkochen. Während die Sojabohnen kochen, können wir alle anderen Arbeitsgeräte und den Behälter für das Miso sterilisieren. Ich lege dafür alles für 15 Minuten in eine Lösung aus Wasser und Natriumsulfid ein. Infos dazu unterhalb vom Video in der Infobox. Die Hygiene ist super wichtig, denn das Miso fermentiert für 6 Monate oder länger und da ist genügend Zeit für alle möglichen Keime, deinen Miso zu bewachsen. Die Bohnen sind weich genug, wenn sie sich leicht zwischen Daumen und Zeigefinger zerdrücken lassen. Teste das aber bitte nicht nur an einer Bohne, bitte, sondern mehreren. Vielleicht hast du ja gerade die einzige erwischt, die schon weich war. Die gegarten Bohnen durch ein Sieb abtropfen lassen und auf Raumtemperatur abkühlen lassen. Wenn dir das Video gefällt, sei so lieb und drück kurz auf den Daumen nach oben Knopf. Das hilft dem Nico nämlich unheimlich, weil das Video dann auch anderen YouTube-Nutzern angezeigt wird. Dankeschön! So, die Hände desinfizieren und den Reiskochi mit dem Salz verkneten. Den Reiskochi dabei so fein wie möglich zerbröseln. Die Sojabohnen in der Küchenmaschine oder mit einem Mixstab fein pürieren. Falls das Ganze zu trocken ist, gib noch 2 bis 3 Esslöffel vom Kochwasser dazu. Die Sojabohnenpaste, Reiskochi und Salz in einer Schüssel gründlich verkneten. Aus der Sojamasse faustgroße Bälle formen, die Sojabälle in den Keramikbehälter geben und fest hineindrücken oder mit großer Wucht hineinwerfen, um so viel Luft wie möglich herauszupressen. Das ist super wichtig, es darf keine Luft in der Sojamasse eingeschlossen sein, da sich dort Schimmel bilden kann. Die Oberfläche der Misopaste so glatt wie möglich streichen. Und ja, dabei kann man sich ruhig verkünsteln. Die Oberfläche vom Miso noch mit Salz bestreuen, bis sie vollständig mit Salz bedeckt ist. Also jetzt nicht 1 cm hoch, aber das Miso sollte gut bedeckt sein. Die Salzmenge richtet sich nach der Größe deiner Oberfläche und ist zusätzlich zu der im Rezept angegebenen Salzmenge.
Den Behälter dann verschließen und an einen kühlen, dunklen Ort stellen. Die Misopaste für 6 Monate bis zu einem Jahr fermentieren lassen. Kontrolliere deinen Behälter regelmäßig. Es sollte zwar nicht passieren, aber falls sich doch Schimmel bildet, die befallene Misopaste großzügig abtragen. Die Behälterwand mit Alkohol reinigen und die Oberfläche vom Miso mit etwas Alkohol einsprühen. Wodka hat sich dafür ganz gut geeignet. Das fertige Miso in ein Glas umfüllen, verschließen und bis zum Aufbrauchen im Kühlschrank aufbewahren. Ja, und das war's auch schon. So einfach kannst du dein eigenes Miso herstellen. Der Nico geht jetzt eine Misosuppe kochen. Lass mir noch kurz einen Kommentar da bitte, was dein Lieblingsrezept ist mit Miso. Und ansonsten sage ich Dankeschön, dass du eingeschaltet hast. Vielen Dank fürs Anschauen. Der Nico ist weg. Das heißt, lass mir noch kurz einen Daumen nach oben da und dann ist der Nico weg. Tschüss! Ab in die Küche gehen, Miso machen. Das macht ziemlich viel Spaß und ist ganz schön lecker.